Wir wissen, dass in jetziger Zeit das Leben ist noch kompliziert geworden, noch schwerer geworden. Mehrere Krankheiten als vorher. Da wollte auch viele Menschen helfen, die viele Schwierigkeiten, Probleme im Leben hatten. Achtsamkeit ist eine solche Lösung, damit man viele Probleme im Leben lösen kann. Viele haben Interesse auf buddhistische Meditationsübungen. Sie können den Spiel nicht genießen, wenn sie nicht achtsam sind. Sie können die Musik nicht genießen, wenn sie nicht achtsam sind. Richtig merken, was man liest oder lernt, in der Schule auch, in der Universität auch. Von das buddhistische Haus, Bhante Kusalanyana Hamdruo oder Tere wird heute über die wichtigsten Themen oder die wichtigste Thema sprechen, heißt Satipatthana. Ich willkomme ihn im Namen des Hauses und das German Buddhist Society, die Trägergesellschaft. Bitte, jetzt kannst du sprechen. Dankeschön. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Ekayano ayam bhikkhave maggo sattanam visuddhiya dukkhato manassanam attangamaya nyayasya adhigamaya nibbanasya satchikiriyaya yadidam chattaro Satipatthānāti. Sadhu, sadhu, sadhu. Liebe Freunde, von heute beginnen wir eine Reihe von Vorträgen über Achtsamkeit. Dieser Monat, Juli, wird als Achtsamkeitsmonat im buddhistischen Haus genannt. Nach meinem Vortrag werde es auch ein paar andere Vorträge in jeder Woche am Sonntag, genau um der gleichen Uhrzeit, um 15 Uhr, gegeben. Heute fangen wir mit den 4 Grundlagen der Achtsamkeit, Satipatthana Sutta, ein ganz wichtiger Lehrrede in der Lehre von Buddha, wo es über die Grundlagen der Achtsamkeit gelehrt wurde. In heutiger Zeit, viele sprechen über die Achtsamkeit. Achtsamkeit ist sehr wichtig im Alltag auch. In der Zeit von Buddha gab es 62 verschiedene Ansichten oder sogenannte Religionen, wo die auch über die Entwicklung des Geistes gelehrt haben oder geredet haben. Buddha wollte nicht eine neue Religion anfangen oder erfinden, sondern er wollte was erklären, damit die Menschen
die extremen Ansichten, von der extremen Ansichten rauskommen und die Wahrheit sehen. Und Buddha wollte auch viele Menschen helfen, die viele Schwierigkeiten, Probleme im Leben hatten. Er hat seine Lehrrede nicht geplant, sondern was er gemacht hat, als er jemand traf, er hat mit ihr geredet, mit ihm oder ihr geredet und dann hat er ihre Probleme bewusst und danach die passenden Lösungen dafür gegeben. Also Achtsamkeit ist eine solche Lösung, damit man viele Probleme im Leben lösen kann. Jetzt auch in der westlichen Welt, viele haben Interesse auf buddhistische Meditationsübungen. Also viele auch hier auch zum buddhistischen Haus, die kommen, fragen uns, wie man richtig meditieren kann. Was ist Vipassana-Meditation? Was ist die Atemmeditation? Wie übt man das richtig? Solche Fragen stellen viele. Das heißt, viele haben großes Interesse auf buddhistische Meditation. Und warum? Wir wissen, dass in jetziger Zeit das Leben ist noch kompliziert geworden, noch schwerer geworden. Menschen haben mehrere Krankheiten als vorher. Zum Beispiel in jetziger Zeit. In der Welt überall gibt es der Virus Corona oder Covid. Damit kämpfen viele. Früher, in der vergangenen Zeit, gab es auch manche mit der Luft weitergehende Virusen oder Krankheiten, Viren oder Krankheiten, aber sie waren nicht so schlimm wie heutige Zeit. Daher die Leute fangen an zu denken, wie man von solchen Sachen überkommt. Und von der anderen Seite fängt man zum Denken, was ist der Zweck des Lebens? Worum leben wir? Was bringt das Leben? Manche haben viele verschiedene Probleme und sie denken, mein Leben ist wertlos. Mein Leben hat keinen Wert. Ich will nicht weiter leben. Die kriegen Depression auch. Aber nach buddhistischer Lehre, menschliches Leben ist das größte Geschenk, das man bekommen hat. Menschliches Leben ist der genaue Platz, um den Geist weiterzuentwickeln. Es gibt verschiedene Daseinsformen nach Buddhismus. Menschliche Welt, göttliche Welt oder Himmel nennt man auch, Devaloka im Buddhismus, Brahmaloka, die Welt der Brahmas, die Hölle, tierische Welt, und es gibt auch verschiedenartige Geisten. Verschiedene Welten gibt es da oder Daseinsformen gibt es da. Von allen diesen Welten, menschliche Welt ist großartig. Warum?
Also höchste Entwicklung der Geist ist der Status als Buddhaheit oder ein Buddha zu sein genannt. Erwacht zu werden, die höchste Entwicklung. Als ein Buddha erwacht zu werden. Dieser geistige Status oder geistige Entwicklungsstufe kann keine andere Lebewesen erlangen, sondern nur ein Mensch. Nur ein Mensch. Buddha ist immer ein Mensch. Er ist kein Gott, er ist kein Brahma oder andere Lebewesen. Im Buddhismus ein Mensch wird der Lehrer. Das heißt nicht, die Devas oder Götter und Brahmas die Freiheit, vollständige Freiheit, als Nibbana genannt, Erlösung, nicht erlangen kann. Das heißt das nicht. Also die Götter und Brahmas können auch Nibbana erreichen oder die vollständige Erlösung erlangen. Aber sie können nicht ein Buddha werden. Daher, menschliches Leben ist so eine schöne Sache. Und wir als Menschen können glücklich leben, wenn wir denken, was fehlt uns? Was vermissen wir? Wenn jemand einen Platz zum Wohnen hat, irgendwas zum Essen hat, Kleidung hat und Medikamente hat, dann kann man leben. Diese sind die 4 wichtigsten Sachen im Leben, außer den Atem. Also den Atem, Luft kriegen wir umsonst. Also, sonst welche Probleme haben wir? Man denkt immer, wir haben das nicht und so weiter. Aber wir alle können leben. Was erwarten wir sonst? Wir haben alles, um ein glückliches Leben zu führen. Wir haben alles. Daher, warum man immer noch nicht zufrieden ist, eine große Frage. Wenn man geistig zufrieden werden kann, hat man alles. Hat man alles. So, Achtsamkeit hilft uns, um hier und jetzt zu bleiben, im Gegenwart zu bleiben. Viele Menschen haben Erinnerungen von der Vergangenheit. Die denken über, was hat zu mir in der letzten Woche passiert, im letzten Monat passiert. Ich hatte solche und solche Gegner, Feinde, die haben mir so gesprochen, die haben mir so gemacht. Ich könnte den Lottospiel nicht gewinnen. Ich könnte nicht diese und dieses Spiel nicht gewinnen. Ich habe so verloren. Jetzt habe ich nichts. So denken die Leute. Aber das alles gehört zur Vergangenheit, nicht zur Gegenwart, zur Vergangenheit. Das alles sind vorbei. Viele Schmerzen, das wir schon erfahren haben, gehören zur Vergangenheit, nicht zur Gegenwart. Also jetzt, in diesem Moment, wenn wir keine Schmerzen haben, wenn wir keine Feinde haben, heißt hier, in dieser Atmosphäre, in diesem Platz, wenn wir keine Feinde haben, warum sind wir noch nicht zufrieden? Warum sind wir traurig oder ärgerlich? Manchmal die Leute ärgern sich über selbst, nicht über anderen, sondern über selbst. Wenn man was kaputt gemacht hat, dann kriegt man Ärger. Wenn man was falsch gemacht hat, dann kriegt man Ärger.
Aber bevor wir sprechen, bevor wir was machen, müssen wir achtsam sein. Müssen wir genau achten, was wir gerade. Sie hören diesen Vortrag zu. Aber manchmal können sie geistig anderswo sein. Körperlich sind sie hier, aber geistig sind sie anderswo. Das heißt, sie haben noch nicht die richtige Achtsamkeit. Sie sind nicht hier. Also wenn wir nicht hier bleiben können, dann sind wir nicht zufrieden. Warum? Wir kriegen nicht, was wir wollen, weil geistig sind wir anderswo. Also dort haben wir Wünsche, Hoffnungen. Ich brauche dies und das. Es wäre schön, wenn ich sowas kriegen werde. Also ich habe das nicht. Momentan habe ich das nicht. Daher haben wir Hoffnungen über die Zukunft. Warum hat man so viele Hoffnungen über Zukunft? Ne? Man wünscht, was man kriegen kann, man wünscht auch, was man nicht kriegen kann. Aber Buddha hat so eine gute Antwort für diese Frage gegeben. Einmal hat ein Gott oder ein himmlisches Wesen zum Buddha gekommen und dann hat er eine Frage gestellt. Aranye viharantanang santanang brahmacharinang ekabhattang bunjamanang kena vanno pasidati in Pali. Diese Frage heißt, es sind die Mönche im Wald. Sie essen nur einmal am Tag, nur einmal. Die haben ihre Sinne gezügelt. Und auch wenn sie nur einmal pro Tag essen, ihre körperliche Gestalt, ihre körperliche Farbe ist sehr, sehr strahlend, wunderschön. Wie passiert das? Ne? Also, wenn wir das in heutige Wörter stellen, die benutzen kein Make-ups, die benutzen keine Creme, die benutzen keine verschiedenartige Medikamente. Aber trotzdem, sie sind sehr, sehr schön. Ne? Wunderschön. Und wie kann das passieren? Und die Antwort von Buddha ist sehr, sehr, sehr interessant, sehr, sehr wichtig. Atitang nanuso chanti napajappanti nagatang pachupannena yapenti tena vanno pasidati. Sie kümmern nicht über die Vergangenheit. Sie haben keine zu viele Hoffnungen über die Zukunft. Pachupannena yapenti, sie leben von was sie im Moment haben. Heißt, sie sind zufrieden mit was sie haben. Tena vanno pasidati, daher oder dadurch wird man schön. Also wenn sie schön werden wollen, wenn sie nicht zu alt werden, so alt aussehen lassen wollen, wenn sie schön aussehen wollen, dann müssen sie nur eine Sache tun, nur eine Sache. Und zwar, denk nicht über die Vergangenheit, das ist schon vorbei, denk nicht über die Zukunft, das ist noch nicht gekommen. Bleib hier, jetzt in diesem Moment. Dann wirst du schöner, weil du hast keinen Ärger, du hast kein Gier, du hast keine Verblendung. Du machst was nötig ist.
Du denkst nur, was nötig ist. Du redest nur, was nötig ist. Dann wirst du schöner. So, das ist die Antwort von Buddha. Das ist sehr, sehr praktisch für unser Leben auch. Also dadurch hat er über Achtsamkeit gelehrt. Die Mönche im Wald weilen achtsam, immer achtsam. Wenn sie irgendwo hingehen, gehen sie achtsam. Wenn sie die Robe anziehen oder tragen, dann sind sie auch achtsam. Wenn sie essen, sind sie achtsam. Wenn sie hingucken oder zurückgucken, sind sie achtsam. Wenn sie meditieren, sind sie auch achtsam. Wenn sie schlafen, beim Schlafen sind sie auch achtsam. Sie sind immer achtsam. Manchmal sie können es finden, oh, wie schwierig ist es. Wenn ich achtsam ist, kann ich Musik nicht genießen, die Musik. Oder kann ich den Film nicht genießen? Kann ich nicht, denn zum Beispiel in heutiger Zeit gibt es Fußballspiele überall in Europa. Wenn man das hinguckt, kann man denken, oh, wenn ich achtsam werden versuche, kann ich den Spiel nicht gut genießen. Aber es ist nicht so. Ich sage Ihnen ganz anders, als Sie denken. Sie können den Spiel nicht genießen, wenn Sie nicht achtsam sind. Sie können die Musik nicht genießen, wenn Sie nicht achtsam sind. Sie können das Essen nicht gut schmecken, wenn Sie nicht achtsam sind. Sie können überhaupt das Leben nicht genießen, wenn Sie nicht achtsam sind. Warum? Achtsam sein ist nicht meditieren. Viele verstehen das falsch. Also nur die Meditation, die Augen zu und meditieren über den Atem oder irgendwelche andere Gegenstand, das ist nicht nur die Achtsamkeit, das ist wie man Achtsamkeit, also das ist wie man übt, um Achtsamkeit zu erlangen. Man ist noch nicht achtsam. Wenn man so mit gekreuzten Beinen so hinsitzt und wenn die Augen so sind, er ist noch nicht achtsam. Aber er ist auf dem Weg, um Achtsamkeit zu erlangen. Achtsamkeit ist immer ein Resultat. Wenn man damit wirkt, wenn man damit dafür wirkt, wenn man dafür kümmert, wenn man dafür kämpft, wenn man dafür Mühe gibt, dann dadurch kann man Achtsamkeit erlangen. Daher, wenn Sie diese Übung schon gemacht haben, durch Meditation oder einfach durch richtige, also Sie hören was richtig gut, Sie geben Sie achten komplett, Sie geben Ihre volle Absicht dafür. Damit kann man achtsam werden. Muss man nicht unbedingt meditieren. Zum Beispiel, wenn Sie hingehen, wenn Sie da in dem Moment sind, also ich gehe jetzt, ich gehe. Mein linker Fuß ist jetzt oben, rechter Fuß ist unten. Wieder mein rechter Fuß ist vorne, linker Fuß ist hinten. Und wieder hinten und vorne. Wenn man so achtsam bewegt, kann man auch die Achtsamkeit erlangen. Also es ist eine Alltagsübung. Das kann man anwenden in jede tägliche Arbeit. Wenn Sie mit dem Computer arbeiten, wenn Sie im Arbeitsplatz arbeiten, im Büro oder irgendwo anders, dort auch können Sie achtsam werden. Wenn Sie einen Tee machen, wenn Sie einen Kaffee machen, dort können Sie auch achtsam werden. Wenn Sie was lernen, dort können Sie auch achtsam werden.
Also das kann man jederzeit praktizieren, üben. Es ist sehr, sehr wichtig, dass wir im Alltag achtsam werden. Zum Beispiel, Sie lesen was, aber danach, Sie haben alles vergessen. Sie können nicht mehr erinnern, was dort gab. Warum? Sie haben es gelesen ohne Achtsamkeit. Sie waren nicht dort geblieben in dieser Zeit, als Sie das gelesen haben. Und wenn Sie was kochen, manchmal kann ein Unfall passieren. Können Sie die Finger brennen lassen. Warum? Sie waren nicht achtsam. Oder was Sie gekocht haben, könnte runtergefallen sein. Warum? Sie waren nicht achtsam. Und Sie reden mit besten Freund oder Freundin. Aber dann kriegt er oder sie Ärger oder kriegen Sie selbst Ärger. Warum? Sie haben nicht über Ihre Rede, Gespräch nicht aufgepasst. Sie haben nicht aufgepasst. Sie haben nicht früher richtig gedacht, was ich reden soll, was ich nicht reden soll. Daher manchmal passieren Probleme. Sie wollen mit dem Auto fahren, Sie gehen weg von dem Haus, aber nur dann, wenn Sie beim Auto sind, nur dann erinnern Sie, oh, ich habe meinen Schlüssel nicht mitgebracht. Dann müssen Sie wieder ins Haus gehen. So müssen Sie eine Sache noch zweimal machen. Damit verlieren Sie auch Zeit. Oder manchmal, wir wollen rausgehen, wir sehen nicht an, passend. Dann müssen Sie wieder noch was Passendes anziehen. Im Winter, manchmal vergessen Sie die Jacke. Wenn es regnet, bevor Sie rausgehen, vergessen Sie den Schirm. So passiert das sehr oft in unserem Leben. Das alles passiert weil Sie die Achtsamkeit nicht hatten. Daher ist es sehr, sehr wichtig, dass wir immer im Alltag achtsam werden. Wenn jemand was lernen will, muss man achtsam sein. Muss man immer was lesen mit voller Konzentration, voller Achtung. Muss man lesen nicht nur durch Augen, muss man auch mit dem Gehirn oder mit Kopf, mit Geist lesen. Das heißt, muss man in eigener Sprache alles konnotieren und dort behalten. Sagen wir auswendig lernen, muss man nicht alles auswendig lernen, aber trotzdem muss man richtig merken, was man liest oder lernt. In der Schule auch, in der Universität auch. Muss man richtig hören, achtsam zu hören und dann was angreifen zu versuchen. Am Ende muss man erklären können, was man gehört hat. Wiederholen können. Das ist sehr wichtig. Daher beim Lernen, Achtsamkeit ist sehr wichtig. Und wenn man beruflich ist, dann muss man auch achtsam werden. Muss man alles ohne Fehler machen zu versuchen. Sonst kriegt man immer Probleme. Daher muss man immer am besten zu arbeiten versuchen, damit man von der Stufe Entwicklung erlangen kann. Wir sehen viele Menschen, die machen gleiche Arbeit von der Anfang an bis zum Rente gehen. Wie kann das passieren? Das heißt, sie haben gar keine Entwicklung erlangen. Keine Entwicklung gehabt. Warum? Man hat nicht gedacht. Man hat die Gedanken nicht gemacht. Wie kann ich das noch besser machen? Und ob es andere Wege gibt, das hat man nicht überlegt. Daher, wie eine Maschine, man macht dieselbe Arbeit, ganzen Leben. Aber das muss nicht passieren.
muss man denken können, muss man überlegen können, wie ich damit noch besser werde, wie ich damit noch was zur Firma oder Organisation oder zur Staat geben kann. Noch was mehr mit meiner Zeit, mit meinen Fähigkeiten, mit meinen Denkensfähigkeiten, was kann ich noch entwickeln? Das muss man überlegen. Sonst kriegt man gar nicht. In Buddha-Lehre gibt es schöne Rede, und zwar, Na Chintanto Puriso Visesamadhigacchati. Der nicht denkende Mensch kriegt keine Besonderheit. Heißt, wird man nicht besonders, wird man nicht spezialisiert, wenn man nicht denken kann. Das heißt, man muss immer Gedanken machen, wie kann ich denselben Tat noch besser tun. Das muss man immer überlegen. Und wie gesagt, in heutiger Zeit, in jetziger Zeit, gibt es überall die Fußballspiele in Europa. Und ein Spieler selbst muss man auch Achtsamkeit haben. Wenn man nicht achtsam ist, kann man nicht mehrere Toren machen. Das geht nicht, weil körperlich ist er da, aber geistlich ist er anderswo. Dann kann man nicht richtig spielen. Man verliert die Zeit. Wenn man eine Sekunde verliert, dann verliert man die Gelegenheit. Dann kann man nicht gewinnen. Daher, um alles zu gewinnen im Leben, muss man im richtigen Moment Richtiges tun. Wir haben viele schöne Entscheidungen getroffen, später. Die waren zu spät. Die Entscheidung war gut, richtig, aber die Zeit war nicht der richtige Zeitpunkt. Daher müssen wir in richtiger Zeit Richtiges tun, richtige Entscheidungen treffen. Sonst kriegt man das nicht. Die Gelegenheit ist sehr wichtig. In Buddha-Lehre auch ist es so. Um die heilige Stufe zu erlangen, die heilige Stufe des Geistes zu erlangen, muss man in richtiger Zeit dafür arbeiten, dafür Mühe geben, üben, praktizieren. Daher, dieses Leben ist sehr, sehr kurz. Es ist nicht so lang. Wir leben nicht 1000 Jahre. Wir leben mehr oder weniger als 80er Jahren. Daher, in dieser kurzen Zeit haben wir vieles zu schaffen. Besonders, wir müssen über selbst denken. Wie kann ich noch besser werden? Wie kann ich was für mich kriegen? Wie kann ich immer glücklich bleiben, glücklich wohnen? Also viele Leute klagen über, die sind nicht glücklich. Aber warum? Sie sind glücklich, wenn sie, wie gesagt, zufrieden werden können, was sie schon haben. Man muss nicht denken über, was man nicht hat, sondern muss man denken über, was man schon hat. Damit sind wir glücklich. Okay, jetzt, Sie haben irgendwelche Kenntnisse über, wie praktisch ist die Achtsamkeit. Wofür braucht man die Achtsamkeit? Wie hilft man die Achtsamkeit im Leben? Wie hilft die Achtsamkeit den Mann im Leben? Und jetzt die große Frage, wie? Wie machen wir das? Wie kriegen wir Achtsamkeit? Wie sind wir achtsam? Dafür hat Buddha viele schöne Lehrreden dargelegt. Davon zu sagen, ungefähr, erster Platz kriegt die große Lehrrede Satipatthana Sutta, Mahasatipatthana Sutta, die große Lehrrede über die Grundlagen der Achtsamkeit oder Ausrichtungen der Achtsamkeit.
Das ist eine lange Lehrrede, daher kommt in große Sammlung, die Nikaya, ne? Große Sammlung. Also es gibt die längere Lehrreden, die gehören zu längere Sammlung, mittlere Lehrrede, die gehören zu mittlere Sammlung, kurze Lehrrede, die gehören zum kurze Sammlung, ne? Digha Nikaya, Majjhima Nikaya, Samyutta Nikaya. Und es gibt auch andere Lehrreden in Nummerreihe gesammelt wurden, die gehören zum Anguttara Nikaya, das 4. Buch. Und 5. Buch, die kleinen Bücher, wurden 15 kleine Bücher, auch mit Dhammapada, der sehr bekannt ist, gehören zum Khuddaka Nikaya, ne? Kurze Sammlung. Also, so sind es 5 Hauptbücher in Pali Kanon. Ne? Also in Pali Kanon gibt es Sutta Pitaka, Kanon der Lehrreden, Vinaya Pitaka, Kanon der Disziplin, Abhidhamma Pitaka, Kanon der tiefe Lehre. Und im ersten Korb gehört, was ich schon erzählt habe. Satipatthana Sutta gehört zum ersten Buch Digha Nikaya, die längere Sammlung. Und jetzt gucken wir, was dort gibt. Es kann man nicht in so kurzer Zeit erklären alles, aber wir versuchen, eine Grundkenntnis davon zu haben, was oder über was im Satipatthana Sutta der Buddha die Lehre dargelegt hat. Es fängt so an, in einer Zeit weilte der Erhabene im Kleinstadt Kuru. Dort hat der Erhabene die Mönche gesprochen und natürlich gab es auch die Laienanhänger auch. Ne? Da sagt der Buddha, den einen Weg gibt es, ihr Mönche, zur Läuterung der Wesen, zur Überwindung von Kummer und Jammer, zum Schwinden von körperlicher und geistiger Pein, zum Erlangen des Wissens, zur Verwirklichung des Erlöschens, nämlich die 4 Grundlagen der Achtsamkeit. Also die 4 Grundlagen der Achtsamkeit dienen für Läuterung der Wesen, Überwindung von Kummer und Jammer, Schwinden von körperlicher und geistiger Pein, Erlangen des Wissens, Verwirklichung des Erlöschens, um diese Sachen zu verwirklichen. Ne? Daher können wir schon verstehen, das dient nicht nur das Wohl, für das Wohl in diesem Leben, sondern auch für die Dasein darüber hinaus. Und das hilft uns oder das wirkt direkt dafür, um die vollständige Erlöschung zu erlangen. Das heißt, man wird komplett frei vom Leid. Wenn man mit diesen Achtsamkeitsübungen weitergeht und damit vervollständigt ist, dann hat man die vollständige Erlösung erlangt. Am Ende der Lehre, also ich springe zum Ende der Lehre, dort hat Buddha gesagt, wenn man richtig diese Übungen 7 Jahre macht, also das kann ich auch für Sie ganz genau sagen, wer auch ihr Mönche diese 4 Ausrichtungen der Achtsamkeit 7 Jahre in dieser Weise pflegen würde, kann von 2 Ergebnissen einem entgegensehen. Noch zu Lebzeiten die vollkommene Erkenntnis oder wenn ein Rest von Anhaften da ist, die nicht wiederkehren. Das heißt, die
vierte oder oberste Stufe der Heiligkeit oder dritte Stufe der Heiligkeit kann man erlangen, wenn man ganz genau, ganz richtig diese Übung macht. In 7 Jahren. Und dann verkürzt er nicht nur in 7 Jahren. Ne? Nicht so, also er sagt weiter, lasst ihr Mönche diese 7 Jahre dahingestellt sein. Wer auch ihr Mönche diese 4 Ausrichtungen der Achtsamkeit 6 Jahren und wieder ausübt, kann man diese Stufe erlangen. Und lasst 6 Jahre, in 5 Jahre kann man, in 4 Jahre kann man, 3 Jahre, 2 Jahre, 1 Jahr. Und verkürzt er, also 6 Monaten, 1 Monat, und dann sagt er 2 Wochen. Und dann am Ende sagt er 7 Tage, nur 7 Tage braucht man. Wenn man ganz genau diese Übung macht, kann man diese Erlösung erlangen oder mindestens die dritte Stufe erlangen. Also wir müssen auch nicht einmal über vierte oder dritte Stufe reden, aber können wir erste Stufe erlangen, mindestens. Das hilft auch sehr, sehr viel, damit man niemand in Wiederdasein in die Hölle oder im Tierwelt geboren wird. Also man ist frei von niedrigen Welten, niedriger Daseinsformen, wird man nur als Mensch oder Gott oder Brahma wieder geboren. Wenn wir das auch in eine Seite lassen, kann man jederzeit glücklich leben, kann man ohne Probleme leben, kann man friedlich leben, wenn man Achtsamkeit hat. Daher ist es sehr, sehr wichtig, dass wir diese Übung jetzt anfangen. Jetzt über diese schöne Lehrrede lernen. Ne? Sie haben noch Zeit, ne? Sie haben noch Gelegenheit. Sie können, also es gibt viele Übersetzungen auch, ne? Nicht nur in der Originalsprache Pali des Buddha, sondern es gibt auch andere Sprachen. Es wurde in viele Sprachen übersetzt. Ne? Können Sie in Englisch lesen, können Sie in Deutsch lesen, können Sie auch Sinhalesisch lesen. Es gibt viele andere Sprachen auch. Ne? Je nachdem Ihre Sprache können Sie wählen. Also diese Lehrrede, Satipatthana heißt das. Satipatthana. Patthana heißt Grundlagen. Sati ist Achtsamkeit. Diese Lehrrede können Sie in Ihrer eigenen Sprache finden, ne, wenn Sie nicht Deutsch sprechen. In Deutsch gibt es auch viele verschiedene Übersetzungen. Wir haben auch das selbst mal gemacht. Das wurde in der Webseite palikanon.com veröffentlicht, palikanon.com. Es gibt auch andere Webseiten, wo viele Übersetzungen man finden kann. Es wurde auch vielleicht als Bücher veröffentlicht. Ne? Kann man überall das finden. Daher Satipatthana, die Grundlage der Achtsamkeit. Diese Lehre muss alle lesen. Damit kann man nur richtig, genau wissen, wie man das weiter üben kann. Gut. Jetzt können wir erstmal lesen oder können Sie erstmal hören, was diese 4 Grundlagen sind. Und er sagt da, er hat das erklärt, ich kann das in kurz sagen. Erstmal Kayanupassana, Betrachtung oder Kontemplation über den Körper. Das ist erstmal. Über den Körper. Also vor allem muss man achtsam werden über körperliche Aktivitäten. Und dann über die Gefühle, Betrachtung über die Gefühle, Vedananupassana. Und zum Dritten Betrachtung über Gedanken, Chittanupassana, Gedanken. Das nennt man auch geistiger Prozess. Und viertens Dhammanupassana, Betrachtung über verschiedene Lehrreden. Da hat Buddha über verschiedene Sachen gelehrt, nämlich 5 Sachen,
und zwar 5 Hemmungen, 5 Gruppen des Anhaftens, 6 inneren und äußeren Gebiete, 7 Erwachungsglieder und 4 edlen Wahrheiten. Das sind subtil für einen Anfänger, aber kann man schon von erster Übung oder erster Betrachtung anfangen, und zwar Kontemplation über den Körper. Also, das heißt, in alle Körperhaltungen muss man achtsam sein. Wenn man meditiert, wenn man auf Meditation sitzt, dort auch muss man achtsam sein. Also es gibt nämlich 6 Übungen. 6 Übungen. Erstmal lernen wir das auch. Erste Übung ist Atemmeditation. Sehr bekannte Übung, Atemmeditation. Manche nennen das als Vipassana-Meditation, aber das ist nicht die richtige, so nennt man nicht richtig Vipassana, weil Vipassana heißt mehr als Atemmeditation. Ne? Von Atemmeditation kann man in Richtung Vipassana hingehen, aber Vipassana, wenn man Vipassana mit Atem vergleicht, das ist falsch. Aber in Deutschland und in westlicher Welt, was viel als Vipassana genannt ist, Atemmeditation. Ja, darüber können wir noch später mal sprechen, ne? Was richtiger Vipassana ist, welche Übungen gehören dazu. Also Atemmeditation ist nur eine davon. Ne? Aber Atemmeditationsübung gehört nicht nur zur Vipassana, sondern auch für Samatha. Ne? Also wenn man anfängt, fängt man als Samatha an. Samatha heißt Konzentrationsübungen. Ne? Also für Achtsamkeit, das passt mehr die Samatha-Meditation erstmal. Und dann kann man die Weisheitsübungen erlangen, die sind Vipassana-Übungen. Ne? Weisheitsübungen heißt, man muss verstehen, alles ist vergänglich, alles ist leidvoll. Es gibt keine Seele oder alles ist nicht ich. Ne? Also diese 3 Phänomene, diese 3 Natur muss man verstehen. Wenn man in so einer Lage ist, dann nur übt man Vipassana-Meditation. Aber man hat nicht viele Kenntnisse über diese Sachen, daher nennt man einfach Vipassana, weil es sehr bekannt ist. Ne? Es ist gut, aber bevor Vipassana kann man auch mit Samatha anfangen, und zwar Konzentrationsübungen. Ne? Okay, das ist ein anderes Thema. Erstmal gehen wir in unser Thema, und zwar wie man die Kontemplation über den Körper übt. Erste Übung ist Anapanasati oder Atemmeditation. Zweite ist Iriyapatha, ne? Achtsam sein über 4 Körperhaltungen, nämlich Gehen, Stehen, Sitzen und Liegen. Also die 4 Körperhaltungen heißt die 4 Hauptkörperhaltungen. Ne? Gehen, Stehen, Sitzen, Liegen. Dort muss man in jedem Moment achtsam sein zu versuchen. Zu dritt. Sampajanya, achtsam sein über andere Körperhaltungen. Und zwar zum Beispiel nach vorne gucken, nach hinten gucken, nach links gucken oder rechts gucken, nach vorne gehen, zurückkommen, die Hände und Füße bewegen, essen, trinken, in die Toilette gehen oder duschen, baden oder die Kleidung ansehen, fahren, ne, lachen, reden, alle Körperhaltungen. Auf alle Körperhaltungen muss man
achtsam sein. Achtsam sein. Dann macht man keine Fehler. Dann muss man nicht eine Sache zweimal machen oder dreimal machen. Ne? Wenn wir was vergessen, zum Beispiel wir stellen ein Passwort auf unserem Computer oder Handy, ein PIN-Code geben wir. Und dann vergessen wir das. Großes Problem. Ne? Und wir rufen hier und da, wir versuchen E-Mail zu greifen, das geht auch nicht manchmal. Dort E-Mail-Passwort haben wir auch vergessen. Und dann große Chaos. Passiert oft. Warum? Wir waren nicht achtsam, als wir den Passwort eingegeben haben zum ersten Mal, gestellt haben. Dort waren wir nicht achtsam. Wir haben über anders gedacht und einfach ein Passwort gegeben. 1000 Sachen hat man im Kopf. Das geht nicht. 1000 Sachen kann man nicht tun, einmal. Muss man eine Sache einmal machen, versuchen. Viele versuchen, viele verschiedene Sachen zu machen, aber der Geist kriegt nur ein Objekt, nur eine Gedanke in einem Moment. Der Geist ist so schnell, damit er innerhalb einer Sekunde viele Hunderte oder Tausende Gedanken kriegen kann. Aber trotzdem einmal nur eine. Das heißt, man kann nur eine Sache in einem Moment machen, ne? Nicht zwei Sachen. Wenn wir zwei Sachen machen versuchen, verlieren wir Achtsamkeit und machen wir eine falsch. Eine Sache machen wir richtig, eine machen wir falsch. Zum Beispiel, wir haben die Schlüssel in einer Hand, wir haben Kaffeetasse in einer anderen Hand und wir gehen irgendwo, wir reden mit jemand anderen und Schlüssel stellen wir irgendwo und trinken wir Kaffee und gehen wir hin, draußen oder irgendwo anders und vergessen wir, wo wir die Schlüssel gestellt haben. Weil wir haben versucht, 2 oder 3 oder 4 Sachen einmal zu machen, aber eine haben wir nicht richtig gemacht oder 2 haben wir nicht richtig gemacht. Ne? Daher müssen wir immer achtsam sein, wenn wir arbeiten, ne? Was wir in diesem Moment machen. Das ist sehr wichtig. Ne? Die andere Körperhaltungen. Ne? Nicht also erstmal müssen wir achtsam werden über die 4 Hauptkörperhaltungen und dann müssen wir auch die anderen Kleinigkeiten beachten, was wir immer machen. Fünfte Sache, 5. Übung, Chatudhatu, heißt die 4 Elemente. Es gibt 4 Elemente. Erdelement, sehr bekannt ist, Wasserelement, Feuerelement und Luftelement. Die 4 Elemente. Dort muss man es gibt eine Art, wie man über diese 4 Elemente kontemplieren kann. Das können wir noch später mal lernen. Aber davor zum Beispiel, das können wir auch im Alltag einigermaßen üben. Zum Beispiel, wenn wir eine Kaffeetasse haben, nehmen wir das gleiche Beispiel nochmal. Ne? Kaffeetasse haben. Was ist Erdelement hier oder feste Element hier? Was ist Wasserelement? Was ist Luftelement? Was ist Feuerelement? Der Kaffee ist heiß, das ist Feuerelement. Der Kaffee ist, also das gehört, es ist Wasserelement, heißt flüssig. Ne? Wenn irgendwas flüssig ist, das ist Wasserelement. Und der Kaffee, wir können sagen, es ist grob, ne? Oder es ist es löst schnell oder es ist zu dünn, sagen wir. Das ist, das heißt feste Element oder Erdelement. Also selbst Wasser hat auch Festelement oder Erdelement, nur wenig, ne, nur geringe Massen. Sonst Wasser kann nicht den Form nehmen. Ne, Wasser hat keine Form, ja, aber das nimmt der Form im Behälter. Ne? Und Wasser kann nicht so stehen, wenn es kein
Erdelement hat oder kein festes Element hat. Ne? Die sind die Sachen, dass wir weiter diskutieren müssen. Vielleicht Sie haben andere Meinungen auch. Ne? Und Luftelement im Wasser oder im Kaffee selbst drinnen gibt es Luft. Luft ist sowieso unsichtbar, aber Luft ist schon da. Ne? Wenn wir die Tasse nehmen, die Tasse hat selbst auch festes Element und auch flüssige Element. Heißt, die Tasse kann nicht so in dieser Form stehen, wenn es kein flüssiges Element hat. Flüssige Element verbindet immer Erdelement. Ne? Und es hat auch Luftelement da drin und hat auch Feuerelement, ne? In geringen Maßen auch. Ne? Wenn es kalt ist, das ist auch Feuerelement, weil es ist andere Seite von Feuerelement. Ne? Aber zur Feuerelement gehört auch die Kälte und die Wärme. Ne? Die beiden. Gut. Also alles wird von diesen Elementen, also alles sind ein Resultat der 4 Elemente. Wir, unsere Körper auch. Tisch, Stuhl, Haus, Auto, alles. Ne? Alles wird von diesen 4 Elementen zusammengestellt. Ne? Also diese 4 Elemente sind vergänglich. Erdelement ist immer vergänglich. Wasserelement ist vergänglich. Feuerelement immer vergänglich. Die Elemente sind vergänglich, daher die Sachen so aussehen als Resultat der Elemente sind auch vergänglich. Die sind etwas tief zum Lernen, aber können wir so anfangen zum Denken. So betrachtet man über die 4 Elemente. Und Nummer 6 ist sind Zustände einer Leiche. Sehr interessant. Ne? Was passiert, wenn man tot ist? Zu dem Körper, zu der Leiche. Es wird ganz gut erklärt, ne? Wie man genau diese Sehensituationen mit Augen sieht. So hat Buddha das sehr gut erklärt, was passiert danach. Wofür ist das nutzvoll? Warum muss man so betrachten? Gier auf eigene Körper und auf andere Körper, also auf den Körpern der anderen, zu vermeiden, davon sich zu verzichten. Weil wenn der Körper so ist, man kriegt irgendwie Leidenschaft. Also diese Leidenschaft führt manchmal zur Wohle, manchmal zur Schlechte. Ne? Manchmal die Leute wegen Leidenschaft machen viele schlechte Sachen. Ne? Sie töten anderen, sie stehlen die Dinge von anderen, sie machen sexuellen Missbrauch, sie lügen und viele schlechte Dinge. Daher, man darf Leidenschaft haben, aber nur bewusst, nur in richtigen Massen. Sonst geht das immer schlecht. Ne? Okay, die Zeit ist Ne? Wir haben nur angefangen, wie die Lehre des Satipatthana, die 4 Grundlagen erklärt. Und dort haben wir gelernt, es gibt 4 Grundlagen, ne, der Achtsamkeit. Kaya-Anupassana, Betrachtung über den Körper und über die Gefühle, über die Gedanken und über ein paar Lehrreden, ne, oder ein paar Lehrsachen. Und dort haben wir erste 6 Übungen ganz kurz gelernt, die zur Kontemplation über den Körper gehören. Ne? Okay, ich glaube, Sie haben was gelernt davon. Ne? Ich wollte nur empfehlen oder ich wollte nur Sie anfangen lassen oder eine Einführung machen,
dass es sehr viele schöne Sachen gibt im Buddhismus, um ein wunderschönes Leben weiterzuführen. Ne? Damit man von vielen Schwierigkeiten rauskommt, ne? Sich befreit, die viele Probleme im Leben beseitigt. Man kann problemlos leben, man kann glücklich leben, man kann gesund leben, man kann die Wünsche erfüllen, ne? Träume wahr machen, wenn man nur achtsam ist durch buddhistische Übungen. Ne? Wenn man nur achtsam ist, kriegt man vieles. Das kriegt man nicht durch 100.000 Euro verdienen. Ne? Also durch 100.000 Euro kann man nicht Glück kaufen, kann man nicht Bequemlichkeit kaufen, kann man nicht Gesundheit kaufen, ne? Kann man nicht Freunde kaufen, kann man nicht Erlösung kaufen, die kann man nie kaufen, aber nur durch Achtsamkeit kann man sie erlangen. Ne? Daher, ich lade Sie ein, um die buddhistische Lehre zu lesen oder zu hören und mindestens anfangen mit der Achtsamkeit, damit Sie weiterentwickeln können, damit Sie im Weg zur Erlösung gehen können, damit Sie von allen Problemen frei werden können. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Mögen Buddha seine Lehre und seine heilige Schule oder Sangha segnen Sie. Mögen Sie alles Gute im Leben erreichen. Mögen Sie am Ende die vollständige Erlösung Nibbana erreichen. Sadhu, Sadhu, Sadhu. आकाशट्ठा च बुम्मट्ठा देवानागा महिदिका पुण्यन्तं अनुमोदित्वा चिरं रक्षन्तु शासनं चिरं रक्षन्तु देशनं चिरं रक्षन्तु तं सदा